Warahmatullahi wabarakatuh. Wie Sie vorher schon gehört haben, wir haben jedes Jahr eine Charity-Walk hier im Nida Park und wir haben heute ein bisschen mehr Gäste als letztes Jahr von Frankfurt oder von außerhalb Frankfurt. Wir würden jetzt mit einem Gast sprechen über diese Charity-Walk und auch für die nächstes Jahr eine kleine Botschaft oder Sie können sich vorstellen und dann weiter sagen. Hallo, mein Name ist Björn Steffen von der SPD Frankfurt und wir sind als SozialdemokratInnen heute gerne mit dabei, um für die gute Sache mitzulaufen und die Projekte zu unterstützen, die unterstützt werden durch den Lauf. Sehr schön. Wie sind Sie für dieses Programm aufmerksam geworden? Wir haben Mitglieder bei uns in der Partei, die das wussten und uns dann alle aufgerufen haben, mitzulaufen. Und dann haben wir gefragt, wer Lust hat. Und wir sind jetzt eine ganze Gruppe, die heute mitläuft, um die Sache zu unterstützen. Das ist sehr schön. Und Sie sind im Alltägige, also jeden Tag gehen Sie auch joggen, laufen oder ist das nur Ich persönlich? Ja. Ich laufe tatsächlich zweimal die Woche. Zweimal die Woche. Und die Maximumlauf, was haben Sie bis jetzt? Also 10 Kilometer, 20 oder? Ich laufe so im Durchschnitt 10 Kilometer. Ah, sehr schön. Was für das nächste Jahr würden Sie was empfehlen für die Leute, die hören von diesem Charity Walk erste Mal in Media? Ich glaube, es ist einfach eine gute Sache, hier mitzulaufen, um einfach das zu unterstützen. Ja. Und gerade die Projekte, die damit unterstützt werden sollen, die Kinderkrebshilfe und solche Sachen sind einfach immer unterstützenswert und darum sind wir dabei. sehr schön. Dankeschön für die Zeit. Danke. जी ये देखें ये वो सारे वर्कर्स हैं जो यहाँ पर काम कर जी अभी मेरी बात हुई जर्मन के साथ जिसने बताया कि वो कैसे शामिल हुए एक एसपीडी जो यहाँ की हुकूमती पार्टी है उसके जो यंग मेंबर हैं वो यहाँ आज आए थे उनमें से एक से हमने बात की है जर्मन में तो ये एक मोटिवेशन है